Hallo zusammen, hier ist Crown Cletus oder Chris. Hoffe, es geht euch gut, hoffe, alles klar. Bevor jetzt mir irgendwie wieder die Aufnahme vergeigt. Es war eigentlich noch ein anständiges Spiel gewesen. Ich hoffe, das kann ich wiederholen. Bin ja hier mit dem schnellen Typ, mit dem Ruin unterwegs, momentan mit den Spikes. Dort muss ich noch ein paar machen, dass ich dann alle Rüstungen habe freigeschaltet. Noch sieben brauche ich. Gelingt mir aber eigentlich nur einer nach dem anderen. Aber ja, der Trappit ist doch noch recht ein Spezialist. Etwas, was ich ein bisschen leid finde, ist, dass man immer fast die gleichen Maps spielt bei Domination. Ich muss sagen, Hunted habe ich jetzt sicher primär gespielt, kenne ich ja noch aus der Beta. Es gibt so Maps, die ich, glaube ich, noch nie gesehen habe oder erst fange einmal oder zweimal gespielt habe. Es ist ein bisschen komisch, wie das ausgewählt wird, auch dass man eigentlich die ganze Zeit nach eine Map kann spielen kann, glaube ich, wenn ich mich nicht täusche. Man kann immer wieder für die stimmen. Ja, die Vesper ist momentan meine Lieblingsknarre. Das Ding geht ab wie eine Motorsage auf nahe Distanz, wirklich ultra krass. Mittlere und weite Distanz wird es ein bisschen schwierig. Aber ja, was willst du? Vielleicht habt ihr es gesehen. Ich bin der allererste, meistens in den Games. Und das liegt sicher nicht an der Connection, aber eventuell an der SSD-Festplatte. Und nicht, dass mir gross etwas bringt, außer dass ich dann als Erster beim Punkt bin. Aber das ist noch gespässig, muss ich ehrlich sagen. Ich verstehe nicht ganz, wieso dass die anderen so viel länger brauchen. Ah, oh, was für ein schöner Start. Was für ein wunderschöner Start. Zwei stehen dort und keiner schaut rauf. Das ist aber auch schöne Teamarbeit. Ui, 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 es hat gelangt. Yes, Baby. Schnell weg, ohne abzukratzen. Da ist einer oben drin, okay. Und weg. Da oben drin sind sie auch gäbig, scheint's. Gsi? Nein, ja, da hat etwas ausgerichtet. Ist der auch aufgezogen? Nein, komisch. Ui. So, ein bisschen rumgehockt. Das wäre schon das erste Päckchen. Das können wir vielleicht gerade hier herkommen. Nein, ins Wasser geht nicht. Schade. Okay, die Kollegen kommen alle von hier. Wenn wir hier kommen, solange wir hier spawnen. Schnell schauen, dass keiner von hinten kommt. Was haben wir hier? Hellstorm, immerhin. Immerhin ein Hellstorm. Schnell gucken, die hocken beim C rum. Dort hockt auch einer im Baum, hä? Das ist der neueste Superhit. Ja, das bringt wahnsinnig. Einen Hellstorm finde ich leider nicht so gut. Bin ich auch nicht so gut. Warte schnell, da zieht einer unten durch, oder? Ah, in die andere Richtung. Ja. Oh, schön geschossen. Ja, ihr seht es, hä? Mittlere oder schon weite Distanz gewesen. Richtig leicht geschossen. Jetzt haben sie das Dröhnchen hier oben. Aufpassen. Mann, es wäre wirklich cool, wenn man ein bisschen ein breiteres Sichtfeld hätte, jetzt ohne Witz. Oh, dumm gewesen. Eigentlich wollte ich springen, aber dann doch auf den Abendbücker-Knopf kommen. Der Noob. Geil. Irgendwo war ein Gegner, hä? Ah, jetzt hat es nicht einmal verwütscht. Schade. So, schön. Aber immerhin können rein. Oh, sie sind schon wieder aufs C am Drücken, hä? Und vom Mann her können da reinkommen. Zwei. Wo warten die? Nein, die sind weiter vorgezogen, okay. Danke fürs Durchlaufen. Jetzt einfach nicht sterben. Der läuft zurück. Ja, irgendwann können wir die Maps schon ein bisschen. Die kommen alle schon von hier, hä? Kommen die Jungs. Reinziehen. Ah, shit, einer von hinten. Nein, das wäre jetzt nicht schlecht gewesen. Das Dröhnchen, jetzt haben sie eigentlich die ganze Zeit die Drohne da oben. He? Von dem her, sorry wegen dem Handy. Ich habe Pike, darum kann ich es gerade nicht ausschalten. Ah, schade, schade. Schön sind sie gehockt. Ah, das wäre gut gewesen, wenn der durch beide Türen wäre gegangen. Doppelheady oder so. Spasti, Mann. Säckelt rein, versteckt sich und wird gleich abkassiert. Schön. Ja, okay. Also das Mal läuft es recht gut. Vorher haben wir mehr müssen kämpfen. Ah, schlecht gewesen. Ah, schade. Aber ich finde es geil, so unter Wasser Fights und dass man eben so gut und agil unter Wasser sich auch bewegen kann. Finde ich sehr positiv. Oh nein. What the fuck? Shit! Die XR2, hä? Eben ja, mal, die habe ich schon sympathisch gefunden. Jesus, hätte der können abkassieren, hey. Da ist einer im Hütli drin. Hoffentlich immer noch, ja. Also, auch ein bisschen verschwendet, aber immerhin. Fuck, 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 dummer Moment zum Nachladen, ja. Ja, ich mache schon noch einen vielen Noob-Fehler, also. Da kann ich nichts sagen. Man, jetzt muss ich dann mal Ghost aktivieren, auch wenn es auch ein bisschen anfängermässig ist. Turn on, hey. Aber es gibt so viele Drohnen, die sie alle da oben haben. Da musst du eben schon ein bisschen aufpassen. So, ich bleibe mal ein bisschen hier ums Wasser rum, solange das der hier rumzieht. So. Da hätten wir. Kommst du mir helfen rein? Ui, Mongoball. Oh, das Ding ist auch noch ein Gegner dort, oder was? Merci. Es stört mich zwar auch selber ein bisschen, wenn ich nichts sehe, aber mir ist doch auch ein bisschen tarnet. Ist der hier auf der Brücke unterwegs, oder was? Tatsächlich. Ui. Ist so geil, wie sie tönen. Das ist ein Riesenfurz. Best Vergleich ever, oder? Oh nein, kein Mund mehr. Ach du. Ah, guter Moment, guter Moment. Sehr schön. So. Es gibt ganz dürrige Anzüge, die sie haben. Das ist, glaube ich, der, der sieht aus wie hergekotzt. So rot, orange, gelb. Aber er hat schon einen gewissen Style. Immerhin kann man den Charakter ein bisschen modifizieren. Ja, es bringt es auch, jetzt hat er gesehen, die ganze Zeit so dumm aufhüpfen. So. Jetzt hoffe ich etwas Gutes im Päckchen. Ja, super. Naja, immerhin ein Hellstorm, okay. Jetzt bin ich gar nicht sicher, wo die Scheiben sind. Hey, Scheiße. Bin ich jetzt echt so dürnig gewesen und habe keinen einzigen gesehen, oder? Sind die alle gerade da gewesen, oder? What? Strange. Oh nein, Heider. Oh, das ist nicht gut. Also jetzt muss ich umschalten. Und zwar auf meine Klasse mit dem Rakete. C haben wir, hä? Ja, jetzt sehen sie genau, wo wir sind. Das ist ein Härte. Kommt mir sicher einer entgegen. Ja. Yes, und verwünscht. Hey, wunderschön. So, jetzt müssen wir hier unten durch. Daran denken, dass sie genau wissen, wo man ist. Aber das muss noch lange nicht heissen, sehe ich gerade. Oh, die dummen Siechen. Nein, es geht nicht gelangt von den Schüssen her. Schade. Immerhin ein Trönli. Also, wir müssen wirklich wieder vorkommen. Der Heiter ist echt noch rum. Vielleicht schon. Schnell schauen, man sieht ihn ja so ein bisschen. Ah, okay, nehme ich mal die weg. Sonst bleibe ich jetzt mal ein bisschen mit der, mal schnell schauen, wie es läuft. Und sonst wieder zurückwechseln. Wo waren echt die gewesen? Ui! Okay, alles klar. Oh, Scheiten. Also gut. Einen anderen Weg einschlagen. Hey, nein, weisst du, das ist auch das Schöne. Der ist mir der Beste vom Team. Ist mir nicht wirklich gut. Nein, ist mir der Beste vom Team. Der wartet dort, ha? Der Fötzler. Voll. Das hab ich aber gern. Dumme Siechen durch am Abcampen. Shit. Oh. Komm. Yes. Schön gemacht. Schnell schauen. Die sind alle hier hinten. He? Einer im Fenster. Einer im Fenster gsi. Der erste ist hier. Schön, denkst, der läuft gut. Das langt hoffentlich noch ein bisschen. Ah, schade. Okay, jetzt sind sie unten gespawnt. Der erste auf geblättert. Wow, den habe ich gar nicht richtig gesehen. Oh nein, das war vielleicht keine gute Idee gewesen. Jetzt einfach schnell das Ding nicht verlieren. Das Päckchen. Come on, guys. Ah, jetzt kann ich natürlich nicht wechseln, genau, weil ich andere Klasse habe. Easily. Aber ich glaube, UB können wir schön einheizen. Yes, es geht. Oh shit, das geht viel zu lang leider. Nein, nein! Nein! Das wären 5 gewesen oder alle 6. Fuck! Die elende Hellstorm. Vielleicht hätten wir dort noch ein paar Tipps. Weil, ja, ich habe die wirklich nicht zum Griff. Da war einer gewesen, oder? Oh, shit. Der hat sogar noch richtig scheiße geschossen anfänglich. Ja, so an der Wand laufend schießen finde ich auch noch recht tricky. Hostile UAV above. Okay, immerhin so. Ja, wenn ich das schon auf dem Rücken habe, hole ich die Scheiben runter. Hostile lightning strike Ui, target. Das ist natürlich nicht gut. Ah! Und der zwei. Ah, es geht, ja, schön, schön nicht geschaut. Jetzt bin ich wirklich gespannt, woher dass die auch kommen. Enemy has Alpha. Aha. Das könnte uns eine Chance aufs B geben. Be advised. Hostile care package overhead. Thanks. Securing C. Der Nebler. Nebeln und abliegen. Be advised. Hostile Ist der dort vorne gerade abgekratzt oder was? Okay, Kollege. Gut. Alles under control. Da pass. Wow! Alles under control, den wollte ich mir anschauen. Ja, ah, nice. Wow, der ist schon stylisch. Wie ein Gorilla. Yes, Baby, zwei. Yes! Oh, geil. Ja, sorry. Aber es ist schon natürlich, wenn er dann noch so schreit und so ins Zeug runtermäht, hey, das ist schon ein bisschen wieder Hulk. Jetzt bin ich noch ein bisschen blendet, hä? Oh, hinten dran. Shit, shit, shit. Securing Alpha. We lost C. Wow, im gegnerischen Team ist einer auch noch gut, hä? 5600 Ponys, nicht schlecht. We lost Bravo. Ja, aber da bringen wir jetzt schon heim. Ah, shit, shit. Irgendwie, ja, auch ein bisschen zu tief geschossen, vielleicht sogar zwischen den Scheichen durch. Aber sonst so eine Dreiersalve. Hey, jetzt versau ich mir's noch am Schluss. Securing Ja. Schade. Aber auf jeden Fall gut gelaufen. Noch ein paar Punkte eingenommen, ein paar Flaggen. Das ist ja eigentlich auch das Wichtigste in diesem Spielmodus. Und ja, schön hätte ich vielleicht noch die letzte Killcam können nehmen von dem, der oben runtergesprungen ist. Aber so Sachen sind ja nicht so wichtig zum Glück, obwohl das gleich auch cool wäre gewesen. Serious ass, guys. Das gefällt mir gang eigentlich noch wel zu gut. Hey. Es macht wirklich einen guten Eindruck, das Game. Und ich muss unbedingt die Messages auch mal ausschalten, wenn man das hoffentlich kann. Ja, hat auch seine Probleme natürlich, wie jedes Call-Off. Und wirklich kommt es nicht immer auf Skill drauf an, weil man merkt es selber schon, da ist man eigentlich genau in der gleichen Leistungsbereitschaft und zum Teil verliert man einfach Elend und kassiert fast nur Schüsse und Tode und dann läuft im nächsten Spiel grad wieder am Schnürli und da kann man einfach niemand erzählen, dass das nicht irgendetwas mit der Connection oder, keine Ahnung, ein Balancing von den Mitspielern oder so zu tun hat. Irgendwie einer, der eine Leitung hat. Aber ja,